Чому за миття автомобіля перед домом вас можуть оштрафувати? Das wollen wir nicht. Чи дійсно всі німці, охоче слідують всім правилам? Скіпся, но вимог за що саме на вас можуть подати до суду? За напід? Каменма? Звичайно, всі ці питання можна погуглити, знайти відповідь. Але це нудно. Ein großer Streit in Deutschland. Stimmt das, das in Deutschland für Verleumdung? Ähm, man kann ins Gericht gehen und dich ver, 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 verklagen? Ja, kann man machen. Wenn du was Falsches, wissentlich was Falsches über jemanden anders erzählst und der dafür ein, eine schlechtere Stellung hat oder einen Nachteil davon hat. Dann Aha. kannst du ihn wegen Verleumdung anzeigen. Also in der ukrainischen Gruppe mhm. äh, in WhatsApp hatten wir einen ein, ein Fall, Fall, wenn ähm, eine Frau über eine das heißt Autowerkstatt mhm. etwas Schlechtes geschrieben hat. Ja. Und die andere hat geschrieben, dass ähm, seien sie vorsichtig für solche Nachrichten können sie verklagt sein. Ja, okay, gut. Also, wenn man, also, es muss schon, also, wenn ich. Wenn ich mit der Werkstatt nicht zufrieden bin und ja. habe hab dann aber Gründe, warum ich nicht zufrieden war, weil die Reparatur nicht ordentlich war, weil ich gemerkt habe, dass das zu viel Geld kostet mhm. und ich das dann auf, ein, auf dieser Begründung dann reinschreibe und sage, die Werkstatt ist schlecht gewesen oder hat mich schlecht behandelt, der Service war schlecht, mhm. meine Reparatur war nicht gut, mhm. ja, dann, dann ist das begründet, dann kann ich das begründen. Mhm mit Beweisen, aber wenn ich dann einfach noch nie bei dieser Werkstatt war mm. oder was Persönliches habe, also was persö einen persönlichen Ärger mit dem Werkstattbesitzer und schreibe dann eine Rezession, wo ich sage, ja, das ist alles schlecht und gehe da nicht hin, dann ist dieser, diese Rezession unbegründet. Und dann kann man sagen, ja, das stimmt nicht, das ist eine Verleumdung, das, du warst noch nie bei mir mm -hmm. und du hast nur, äh, du wirst mich nur schlecht machen dann wäre die Verleumdung da. Immer wenn du, wenn du dich im Recht fühlst, weil du einen Beweis hast, dass das, was, ich, was du sagst, stimmt, mhm. dann ist das keine Verleumdung. Wenn du aber auf ähm, losen Anschuldigungen, wenn du sagst, ja, das ist so und so und hast aber keine, keine Grundlage dafür mhm. oder keine Beweise dafür, dann ist das die Verleumdung. Deutschland, wenn du jemandem den Mittelfinger zeigst, dann wirst du bestaffen, dafür bestrafen. Kannst mir vorstellen, wenn du jemand damit beleidigst tatsächlich, mm. dann denke ich, dass der dich wegen Beleidigungen anzeigen kann. Ja. Weil der Mittelfinger zeigen ist schon eine schwere Beleidigung irgendwie, ja? ne? so dieses you, weiß nicht, schön ist es nicht, hat sich so ein das bisschen nicht eingebürgert. Nicht. Aber wenn es wirklich zum Streit kommt oder im Straßenverkehr und dich jemand wirklich anschreit oder anbrüllt und dir den Mittelfinger zeigt, ich, Glaube ich, kannst du den zu Recht anzeigen. Okay. Gegen Beleidigung. Okay. Stimmt das, dass alle äh, Menschen in Deutschland. Sind? Nein. Das ist <lacht> <lacht> es gibt Leute, die nehmen die Pünktlichkeit sehr ernst, wie zum Beispiel mein Vater, wenn man eine Minute vor, zum Beispiel, man macht 18 Uhr aus und du bist um 17.58 Uhr noch nicht da, dann bist du schon zu spät. Aha. Also du musst früher kommen, um pünktlich zu sein. Aber es gibt auch Deutsche, die es mit der Pünktlichkeit nicht so eng sehen. Das heißt, wo es nicht so wichtig ist. Grundsätzlich haben wir aber ein schon weit verbreitetes Konzept von Pünktlichkeit. Das heißt, wenn man mal unpünktlich kommt, dann ist es normal, dass man absagt oder Bescheid sagt, hey, ich bin zehn Minuten später dran oder geh schon mal ins Café rein oder kurz erklärt, was passiert ist und ist, zum Beispiel, als ich in Spanien gelebt habe, ist das nicht passiert. Also sind die Leute standardmäßig um. zu spät. Aber wenn zum Beispiel nicht um. jemand zu spät kommt, dann äh, werden Sie oh, auf diese Person nicht warten. Es kommt drauf an. Es kommt drauf an. Auch jetzt zum Beispiel hast du ein Meeting, was ein bisschen länger dauert, zum Beispiel zwei Stunden mhm. und die Person, auf die du wartest, ist wichtig, dann würdest du schon auf sie warten, ne? mhm, okay. ja. Äh, weil ich habe das oft gehört, dass wenn du ein Termin hast, dann musst du zehn Minuten früher sein. soll das früher sein. ja. Zehn Minuten finde ich eigentlich sogar übertrieben, weil ja? es kann ja auch unangenehm sein, wenn du zu früh kommst. Ja? vielleicht ah. bist du ja jetzt zehn Minuten zu früh kommst zu mir nach Hause und ah, ich ja, habe ja. noch gar nicht alles aufgeräumt. <laughs> also, so. also Pünktlichkeit ist gut, aber jetzt auch nicht übertreiben, ist jetzt meine Meinung. <laughs> das war das. In Deutschland gibt es eine Pflicht für Radio und Television zu bezahlen, sogar wenn du das nicht siehst. <laughs> ja, GEZ, GEZ, Gebühreneinzugszentrale. Aber wenn ich sehe keinen Fernseher und ich brauche das nicht und ich will das nicht haben. <laughs> Ein großes Streitthema in Deutschland ähm, ja. das ist die sogenannte GEZ-Gebühr, mhm. Gebühreneinzugszentrale. Mhm. Die wird in Deutschland verlangt für das öffentlich-rechtliche Fernsehen und für das mhm. öffentlich-rechtliche Radio. Mhm. Ja? Soll gewährleisten, dass es nicht nur Privatfernsehen gibt, mhm. ja, vielleicht mit schlechten Nachrichten, mhm. sondern dass es qualitativ gutes Fernsehen, gute Nachrichten, gutes Radio gibt. Ähm, an dem müssen sich aber alle beteiligen. Aber Sie sind öffentlich? Sie sind öffentlich, Ach, genau. Und ähm, das Gebühr ist irgendwo 200? 50 Euro im Vierteljahr, ungefähr. Aber das ist 200 im Jahr, ja? 200 im Jahr. <laughs> Wer nicht so viel Geld hat, gibt es, glaube ich, eine Möglichkeit, dass man ein bisschen weniger zahlt. Schüler, Studenten, wenn ah. du keine Arbeit hast oder Sozialhilfe beziehst, ist es günstiger. Kinder Aber bezahlen das nicht, ja? Kinder bezahlen das nicht. Ah, okay. Ist immer pro Haus. Stimmt das, dass alle Deutschen äh, so fleißig alle Regeln, von, äh, alle Regeln beachten, würde ich ja. sagen? Auch nicht. Also es gibt ja auch sehr viele... Jugendliche oder Personen, die eher ja, revolutionär oder gegen das System <laughs> oder sehr links oder anarchistisch sind. Aber es gibt sehr viele in Deutschland. es gibt sehr viele Regeln und wir mögen unsere Regeln auch. Also mhm. es kommt auch immer drauf an, ja, zum Beispiel tagsüber an einer Ampel, die Ampel ist rot. Ja, und ich sehe, du kommst mit deinem Kind, dann gehe ich nicht über die rote Ampel, natürlich. Aber wenn ich sehe, es ist jetzt in der Nacht, keiner ist da, keiner sieht mich, dann würde ich auch über die rote Ampel gehen. Obwohl es auch viele Deutsche gibt, die das nicht machen. Die bleiben wirklich stehen. Die Ampel ist rot. Ich laufe nicht. Also es gibt so eine Art Kontrollfunktion, dass dann die anderen sagen, oh, ich habe gesehen. Es ist ja auch sehr typisch, auch noch ein Stereotyp über Deutsche ist ja, dass wir unsere Nachbarinnen beobachten. Ja. Also, oh, was hat sie gemacht? Äh, Und dann, oh, sie hat das Plastik in die falsche Tonne, ja, in die falsche Mülltonne. Und sie dann <laughs> ähm, teilen ja, die Information äh, zu anderen finden. Leuten sagen oder vielleicht die Person sogar drauf ansprechen oder das sogar sagen. Also ähm, ich habe zum Beispiel mal bei mir vor der Tür geparkt, da ist so ein Streifen, da ist Halteverbot. Ich habe wirklich ganz kurz, sie sie so. ganz kurz nur <laughs> das Auto hingestellt, weil ich oben was abgeholt habe. Und als ich runtergekommen bin, war, da ist auch ein Altenheim, dann hatten die das Fenster auf und haben gesagt, da darf man nicht stehen bleiben, das ist absolutes Halteverbot. Ja, ich war jetzt zwei Minuten weg und ich weiß, ich parke hier auch nicht. Also, Aber stimmt das, dass wenn du diesen Regeln nicht beachtest, dann werden sie vielleicht auch rufen? Gerne. Nicht unbedingt. Also es gibt auch viele Leute, die sind jetzt auch wirklich nett. Also wir sind ja keine Monster. Ja, wir mögen Regeln und deswegen gibt es ja auch gehört, viele Dinge. Oft, äh, aufeinander. Also es gibt viele Dinge, die auch wirklich gut funktionieren in Deutschland. Und ich persönlich ja. bin damit auch sehr zufrieden. Also so, so Systeme wie zum Beispiel in Italien, wo jeder gefühlt macht, was er will. Für meine Perspektive, das war für mich ganz oh Gott schrecklich. <laughs> ähm, ja. Aber dieses dass jeder auf die Regeln achtet und auch guckt, ob die Regeln eingehalten werden von anderen, sorgt ja ein bisschen dafür, dass es funktioniert. Gibt mhm. es ein Bußgeld, wenn man mit Buttstiften auf der Straße meint? Mit <laughs> Buttstiften oder mit, mit Kreide. Oder mit Kreide. Ja, Kreide, mit Kreide, Bund Also mit Kreide. mit Kreide normalerweise nicht, weil das ist ja keine Substanzverletzung. Was meinst du? Also eine Substanzverletzung ist, wenn du wenn du was dauerhaft beeinträchtigst. Also wenn du natürlich eine Farbe nimmst, die nicht weggeht, ah, dann hast du den, dann hast du die Straße in einer Substanz verletzt. Also dann ist da aber wenn mit dauerhaft, Kreiden, genau, aber, genau, aber die Kreide ist, ähm, ist ja substanzverletzungsfrei, weil du kannst ja, wenn du Wasser drüber schüttest oder wenn es regnet oder wenn du weiß ich was, wenn du sogar mit mit dem Besen drüber kehrst, dann geht diese Kreidenfarbe ja wieder weg. Aber ich habe gehört, wenn du zum Beispiel dein Auto neben deinem Haus ähm, mit Wasser putzen wirst, dann <laughs> bekommst du strafe. Das, das ist ja was anderes, weil es geht ja hier nicht um, um dieses ähm, Waschen an sich, sondern oder um die Kreide. Die Kreide ist ja was anderes. Die Kreide ist ja die geht ja weg und das ist ja keine Schädigung für die Umwelt, weil diese mhm. Kreidenfarbe ja nicht giftig ist. Aber wenn, wenn, wenn du dein Auto waschen willst, oder richtig wäscht und auch vielleicht auch den, den Motorraum sauber machst, dann gibt es ja da Öl, was vielleicht aber wenn du kann. nicht Motor einfach. Ja, genau. Aber wenn, du, wenn du das aber auch so wäscht, dann und ist aber auch nicht mehr erlaubt. Es ist von Gemeinde zu Gemeinde unterschiedlich, mhm. weil die sagen, wenn jetzt jeder Mensch, der hier in unserer Gemeinde wohnen würde, das Auto wäscht, dann brauchen wir so viel Wasser für diese Autowäsche. Das wollen wir nicht. Weil, äh, weil du wäschst ja normalerweise, wenn du, wenn du äh, das Wasser kommt ja aus der Leitung, das ist ja Trinkwasser. Also mhm. kannst du dieses Wasser trinken. Und ah. dann, würdest du, dann würdest du unnötigerweise dieses Trinkwasser verschwenden für die Autowäsche. Und das will man verhindern. Ähm, dadurch, dass dieses Wasser so ein hohes, so einen hohen Stellenwert, so ein hohes Gut ist weil es mhm. halt eben Trinkwasser ist, das wirklich aus der Leitung, kannst du das ja bedenkenlos trinken es geht ja in manchen Ländern zum Beispiel äh, wenn du in Ägypten aus der La Wasserleitung nee, genau. leider in der Ukraine kannst du das nicht auch nicht genau und deswegen will man eben sagen ähm, das Wasser ist wirklich zum Kochen oder Trinken oder Waschen da also halt waschen, für, für dich zum, zum Waschen ähm, aber nicht zum Waschen vom Auto oder nicht zum Bewässern deines Gartens, weil dafür ist dieses hochwertige Wasser zu schade. Also deswegen wirst du bestraft. Deswegen wirst du bestraft, eben wegen dieser Wasserverschwendung. Ah, das ich dachte, das stört den Nachbarn. Nein, nein. Erst, erst mal Wasserverschwendung und zweites Mal hast du ja, wie gesagt, es sind ja trotzdem irgendwo immer Rückstände am Auto, die dann vielleicht, also wie gesagt, Flüssigkeiten oder Bremsstaub ah, oder sind. das die dann stört die Umwelt. Welt, genau. Okay, klar. Danke! Gerne! Danke sehr! Gut! Okay, danke sehr! Ja, das war alles für heute. Tschüss! Danke!